Meine Damen und Herren, herzlich willkommen in Zürich. Darf ich Sie bitten, angeschnallt sitzen zu bleiben, bis das entsprechende Kabinenzeichen erloschen ist. Danke. Hier möchten wir uns nun von Ihnen verabschieden und danken, dass Sie mit Swiss International Airlines geflogen sind. Auf Wiedersehen und in der ganzen Besatzung wünsche ich Ihnen noch einen recht